So, ihr werdet gern anfangen! Witzigkeit kennt kein... Witzigkeit kennt keine Grenzen Witzigkeit kennt kein Pardon Und wer witzig ist, der kann gut schlafen Und darum trink ich... Auf, raus, aus, Heinz! An sich phänomenal. Aber der Text war, glaub ich, nicht ganz korrekt. Jetzt weiß ich selber nicht, wie die Originalzeile geht. Ja, und wer witzig... Ja, wer soll denn auch diese Kinderschrift entziffern? Hör mal! Die Texamen sind so winzig, ohne Liebe zusammengekristelt! Da kann ich meinen Text nicht erkennen! Das ist ja vollkommen unprofessionell! Bis zur Sendung werden ordentliche Texttafeln angefertigt, damit das klar ist! Ich hab ned viel Zeit! Das müsste jetzt langsam mal klappen, gell? Dieser Idiot! Mal der Hackfresser! Jetzt zum letzten Mal! Der lustige Glückshase kommt die Treppe runter! Los, Gliederluf! Ich sing das bescheuerte Lied bis ganz oben! Ja, ich begrüße die ganzen Idioten hier im Saal und den Pöbel zu Hause! So, jetzt komm runter! Komm runter! Aber psychischer, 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 psychischer! Und es ist seit zwanzig Jahren so! Das brauch ich nicht mehr zu probieren! Was ist dann? Ohren und Schwälze! Los, los, los! Servus, der allerletzte Job hier! Beständig, Heinz, dann machen wir heute frühe Schluss! Den Rest rum am Morgen! Feierabend! Hallo? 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 Oh, nee! Danke! Danke!